So, wir müssen unter die ersten drei, um überhaupt uns zu qualifizieren fürs nächste Rennen. Dann werren mer des jetzt aa mache. Also nochmal in die Sandgrube. Und wir müssen uns unbedingt merken, dass da nach links weggeht. Oh. Da hat's ihn schon mal fett zerlegt. Ja, leck. Halt. Ah, die Kurven. So, wir müssen unter die ersten drei. Wir müssen net mal Erster werden. Und bis jetzt san mer Dritter. Jetzt san mer Zwotter. Oh, die Kurven. Und jetzt war's das. So, wir versagen immer an der gleichen Kurven. Fünfter Platz. Und ich befürchte, wir dürfen das Rennen gleich nochmal fahren. Ja, dürfen wir. Und das machen wir jetzt auch direkt. Also, auf ein Neues. So, bis jetzt führen wir wieder und da ist wieder die Kurven. Und dem san mer besser umgekommen. So, net wieder in den Reifen stoppe. Sonst zerlegt's uns wieder. So, erste Runde haben wir überlebt. Ab in die zweite. So, mit Gefühl um die Kurven. Und jetzt haben wir schon einen großen Vorsprung. Und mit dem Vorsprung gehen wir jetzt in die letzte Runde. Gut gefahren. Jetzt kommt wieder unsere Kurven. Und desmal nemmen mer's perfekt. Und es war a perfekter Lauf. Erster Platz, ohne Unfall. So, beim dritten oder vierten Mal hat's hingehaut. So, dann geht's weiter mit wieder ins Dorf. Drei Runden. Und das is a neie Strecke. Und die is sehr kurvenreich, wenn ma da mal auf en Radar obi schaut. Oh, wo geht denn da hin? Da müssen ma aa behutsam fahren. Sonst liegen ma irgendwo im Gemüse. So, zweite Runden. Da können ma voll mit der Handbremse fahren, um dass ma in den Drift kommen. Oh, das war der Zaun. Und das war der Anhänger. Keiner hinter uns. Wir haben einen guten Vorsprung. So, und jetzt geht's in die letzte Runden. So, jetzt wenn ma so weiterfahren, dann überholen ma noch die anderen. So, rechts um mich. So, kleiner Unfall. Macht aber nix. Letzte Kurven. Und erster Platz. Ganz gut. Gibt wieder 3000 Dollar.